Aufgebaut. Oh, da vorn geht's ab. Da kämpfen se da vorn. Ja, da werden wir uns ein wenig. Bei der Ruine. Ja, ja, da werden wir uns ein wenig einmischen, wenn's fertig han. Oder was? Ja, wenn's fertig han, da ich sagen, oder? Ah, ja. Oder han se schon fertig? Laufen schon weiter. Waren die schon in der Tanke, meinst? Ja, ja, mit Sicherheit. Die haben's aufgebaut. Wieder! Wo war der? Wo war das? Hä? Der ist oben, der ist oben. Irgendwo ist der oben. Seh nicht. Ja, nicht. Der ist ja ewig weit weg. Ja, da ist er. Ach so. Oben down. Ja, down. Wo ist der andere? Ach, Scheiße. Der muss bei dir irgendwo oben sein, meinst. Vielleicht ist der im Berg da oben. Keine Ahnung, aber der hat, jetzt hab ich mich wieder eingebaut. Boah, schon wieder? Wo ist der? Wo ist denn der? Der ist oben jetzt, glaub ich, am Turm. Busch? Oder im Busch irgendwo. Busch. Vielleicht. Busch ist er nicht. Das gibt's ja nicht. Tatsächlich, der ist unsichtbar, Leute. Doch, der ist in der Mauer drin, die Sau. Da hin. Der ist unsichtbar. Ja. Cheater. Der Drecksack, das ist irgend so ein Glitch. Krass. Der schießt aus der Mauer raus. Boah, leck, ist das fies, ey. Die müssen wir melden, Leute. Die müssen wir melden. Da drin ist er. Da drin ist er. Wenn ich wissen darf, da drin. Da drin ist er. Ach komm, Alter. Steht direkt vor ihm. Das ist aber schon ein wenig langweilig, oder? Schau jetzt. Ja. Schau, wie er rausschießt. Da, jetzt schaut der Kopf raus. Ja, melden. Ich weiß nicht, wer es ist. Ja, ich kann ihn noch nicht melden, weil ich noch nicht da bin, aber jetzt. Der Damo R.